Ja, ich darf Sie auch recht herzlich begrüßen von meiner Seite. Ich wurde ja schon kurz vorgestellt und darf noch einmal darauf eingehen, als Leitung der Abteilung 6 Bildung und Sport im Amt der Kärntner Landesregierung über unsere Zuständigkeiten. Wir sind ja Förderstelle, wir sind Servicestelle, Behörde, wir haben auch die Fachaufsicht in gewissen Bildungs- und Sportthemen. Unter anderem machen wir Bildungsprojekte, wir sind zuständig für die Berufsschulen, für Bibliothekswesen, Fachhochschulen, Gesundheits- und Krankenpflegeschulen gehören zu unserem Zuständigkeitsbereich. Auch die Konzerthausverwaltung, landwirtschaftliche Lehrpersonen, Lehrlingsheime, Musikschulen, Schulassistenzen in Pflichtschulen zum Beispiel, Sportwesen und die tertiäre Bildung. Und ganz ein zentraler Punkt ist natürlich auch die Elementarbildung. Die Kinderbildung und Betreuung in Kärnten, die gesamte Verwaltung läuft in unserer Abteilung. Wir haben hier auch eine eigene Unterabteilung. Und das ist also alles in der Abteilung 6 in unserem Team, was die Verwaltungsebene betrifft. Zur Begrifflichkeit. Ich darf Ihnen ja heute einen Vortrag, einen Abriss über die rechtlichen Rahmenbedingungen und Perspektiven der zweisprachigen Elementarbildung auf Landesebene bieten. Und hier fange ich gern an. Sie werden sich vielleicht wundern, in der Einladung steht Elementarpädagogik. Aus meiner Sicht ist aber dieser Begriff Elementarpädagogik etwas zu kurz gegriffen. Warum? Bildung oder Elementarbildung ist für mich persönlich etwas weiter gefasst. Natürlich ist die pädagogische Arbeit im Vordergrund, steht die pädagogische Arbeit im Vordergrund, die Arbeit mit den Kindern und ist ein wichtiger Schwerpunkt. Aber die Bildung umfasst eben auch, die Elementarbildung, die rechtlichen Grundlagen. Die Bildung umfasst die organisatorischen Herausforderungen, die finanziellen Rahmenbedingungen, die ja derzeit auch uns alle beschäftigen, Gemeinden, wie wir gehört haben, und auch das Land. Unter Elementarbildung geht es auch um die Verwaltungsebene, um das noch einmal auch zu sagen. Wir eben sind für die Fachaufsicht zuständig, wir sind für Förderungen zuständig, für die Förderabwicklung, wir erstellen Statistiken, wir organisieren oder finanzieren auch Weiterbildungen, wir arbeiten Verordnungen aus und wir sind im Hintergrund natürlich bei der Gesetzesvorbereitung mit eingebunden. Also wir bereiten die Entscheidungen für die Politik auf, was Gesetzesentwürfe betrifft und arbeiten hier mit. Deswegen Elementarbildung versus Elementarpädagogik, wie gesagt, aus meiner Sicht etwas weiter gefasst. Ja, Gesetz ist schon einmal das Stichwort, das ist ja das Kernthema meines Vortrages. Ich fange einmal an mit der Bundesverfassung. In der Bundesverfassung gibt es den Artikel 14 Absatz 3, der ist, glaube ich, allseits bekannt. Und da wird geregelt, dass Kindergarten und Hortwesen Landessache ist, nämlich in der Gesetzgebung und in der Vollziehung. Und dementsprechend erlassen die Bundesländer im Bereich der Elementarbildung eigene Landesgesetze. In Kärnten ist das Kinderbildungs- und Betreuungsgesetz und das wurde ja 2023 umfassend novelliert, umfassend reformiert mit einigen Maßnahmen und vielen Neuerungen. Dann gehe ich gleich einmal weiter zum was die Inhalte sind des Gesetzes, nur grob. Ich möchte nicht auf die einzelnen Paragraphen im Detail eingehen, aber es werden dort natürlich die Begriffsbestimmungen geregelt. Dazu möchte ich vielleicht auch sagen, es sind in Kärnten alle Einrichtungen grundsätzlich öffentlich. Alle Kinderbildungs- und Betreuungseinrichtungen sind öffentlich zugänglich. Natürlich gibt es aber verschiedene Träger. Es gibt private Träger und öffentliche Träger, also Gemeinden als Träger. Allerdings die Bestimmungen des KPPG gelten für alle gleich und gelten natürlich auch für die zweisprachigen Einrichtungen. Das ist sozusagen die Basis. Es werden eben hier die Aufgaben der Einrichtungen der Träger geregelt, die Bewilligungen, das Bewilligungsverfahren, die Voraussetzungen, die Gruppengrößen, Anstellungserfordernisse, neu auch seit 2023 der Versorgungsauftrag der Gemeinden. Die Förderungen werden im Gesetz geregelt, die Förderabwicklung. Wir haben, wie gesagt, neu dann auch die Mindestentlohnung für die Pädagoginnen und Pädagogen. Die Beitragsfreiheit für die Eltern ist ganz ein wichtiger Bereich. Es ist ja der gesamte Kindergartenbesuch oder auch der Besuch der Kitas und bei einer Tagesmütter vom ersten Lebensjahr an kostenlos für die Eltern und auch für die Ganztagsbetreuung. Weiters im Kindergartengesetz, im Kärntner Kinderbildungsbetreuungsgesetz werden noch die Horte geregelt und die Tagesmütter und Tagesväter. Ein zentrales Gesetz ist natürlich das Kärntner Kindergartenfondsgesetz. Das wurde kürzlich nicht reformiert. Das ist schon etwas älter
Und zwar, es wurde 2001 erlassen und seitdem nie geändert. Es ist also eigentlich doch schon in die Jahre gekommen. Aber es erfüllt den Zweck, oder es hat den Zweck erfüllt und erfüllt ihn auch noch, ganz gezielt eine Gruppe zu fördern, nämlich die privaten Einrichtungen, die privaten zweisprachigen Kindergärten in Kärnten. Und es hat auch den Zweck erfüllt, dieser Fonds, diese Fondslösung war und ist eine Möglichkeit, mit dem Kuratorium ganz speziell auch die Vertreter der Volksgruppe hier mit einzubeziehen. Aber es besteht hier durchaus Reformbedarf. Da werde ich dann später noch darauf eingehen. Man kann sagen, es ist alt, aber gut. Trotzdem, es muss reformiert werden, weil es sind viele Dinge, die hier nicht mehr der Zeit entsprechen auch. Auch hier nur einen kurzen Abriss. Was regelt das Kindergartenfondsgesetz? Einmal die Einrichtung und Aufgaben des Fonds selber, dann Begriffsbestimmungen. Hier möchte ich näher darauf eingehen, weil es wird nämlich im Paragraph 4 geregelt, was ist ein zweisprachiger Kindergarten oder ein mehrsprachiger, es wird beides hier mit einbezogen. Zwei- und mehrsprachige Kindergärten sind entsprechende Einrichtungen im Sinne des Kindergartengesetzes, in denen Kinder zwischen dem vollendeten 3. Lebensjahr und dem Schuleintritt in deutscher und slowenischer Sprache und gegebenenfalls in einer 3. Sprache erzogen und betreut werden. Also Sie sehen schon, es ist aus 2001, das Wording ist nicht mehr ganz aktuell, aber im Grunde geht hervor, was ein zweisprachiger Kindergarten sein soll. Und weiters gibt es ja zum Gesetz auch eine Verordnung, es gibt 2 Verordnungen, eine beschäftigt sich mit den sprachpädagogischen Konzepten und auch hier gibt es eine Definition, was in einem zweisprachigen Kindergarten erfolgen soll, nämlich bei zweisprachigen Kindergärten hat die Erziehung und Betreuung der Kinder in annähernd gleichem Ausmaß in deutscher und slowenischer Sprache zu erfolgen. Ja, wie gesagt, auch die sprachpädagogischen Konzepte sind im Gesetz geregelt. Auch da komme ich dann später noch, weil man muss hier unterscheiden zwischen den standortspezifischen Konzepten, sprachpädagogischen Konzepten, die jede Einrichtung für sich erarbeiten muss und evaluieren muss jährlich, und das sprachpädagogische Rahmenkonzept, das also drüber gelegt für ganz Kärnten sozusagen einen Rahmen bildet und eine Art Leitfaden bildet. Im Gesetz ist auch das Kuratorium geregelt, eben was sind die Aufgaben des Kuratoriums, wie ist es zusammengesetzt und wie ist also so die Geschäftsordnung des Kuratoriums, und ganz wichtig, die Fondsmittel. Wie werden zweisprachige Kindergärten gefördert? Noch einmal zurück zum Kärntner Kinderbildungsbetreuungsgesetz als Basis. Dort gibt es eine Förderung für alle Kindergärten, die sich nach Öffnungszeiten, Anzahl der Kinder und anderen Kriterien eben richtet. Und zusätzlich zu dieser Förderung, die jetzt alle Kindergärten in Kärnten bekommen, die eben die Kriterien erfüllen, gibt es eben die Fondsmittel, die auch definiert sind und die derzeit, die werden auch dann immer wieder angepasst und valorisiert, die derzeit 51.285 € pro Gruppe und pro Jahr betragen. Die Basisförderung, wie gesagt, kann man jetzt nicht ganz pauschal sagen, weil sie eben sich berechnet mit einem Faktor nach den Öffnungszeiten und der Anzahl der Kinder und ganztags, halbtags, aber ungefähr zwischen 65.000 und 100.000 € pro Gruppe und pro Jahr, und zusätzlich eben diese 51.000 € als Förderung für zweisprachige Kindergärten, um eben genau dieses Angebot absichern zu können und um auch die Qualität absichern zu können. Wir haben früher gehört, dass die Regelung, dass nur 2-mal im Jahr ausbezahlt wird, einmal im Dezember und einmal im Juli, ist natürlich veraltet. Wir können es von der Verwaltung jetzt nicht alleine regeln, weil es eben im Gesetz drin steht. Und solange das Gesetz nicht geregelt wird und geändert wird und modernisiert wird, können wir auch nicht von uns aus, auch wenn ich gerne sagen würde zum Herrn Werdell, ab morgen können wir es monatlich auszahlen, das kann ich in dem Fall leider nicht, aber wir sind ja dabei, das Kindergartenfondsgesetz zu modernisieren. Wir sind hier in Gesprächen, in Vorbereitungen, und ich denke, nur die Auszahlungsmodalität zu ändern, wird eines der leichtesten Übungen sein, in diesem ganzen Paket das Kindergartenfonds eben zu ändern und zu modernisieren. Ja, es sei nur erwähnt, dass es eben 2 Verordnungen zum Gesetz dazu noch gibt. Das ist die eine Verordnung hinsichtlich der Anstellungserfordernisse und die zweite Verordnung, wie schon genannt, zu den sprachpädagogischen Konzepten.
Dann auch schon erwähnt, eine rechtliche Grundlage, die für ganz Österreich grundsätzlich gleich gilt, aber die in den Ländern vollzogen wird und auch in Kärnten eben umgesetzt wird. Das ist die Vereinbarung gemäß Artikel 15a zwischen dem Bund und den Ländern hinsichtlich der Elementarpädagogik. Die läuft in den Jahren 2022 bis 2027. Und hier war es so, dass im Vorfeld dieser 15a-Vereinbarung es mühsame Verhandlungen gegeben hat, natürlich grundsätzlich einmal alle Bundesländer und alle Länder auf einen Nenner zu bringen, aber dann noch die Zweisprachigkeit hinein zu reklamieren, weil es war Kärnten hier ein großes Anliegen, dass auch die Zweisprachigkeit hier gefördert werden kann aus diesen Mitteln. Die ursprünglichen Fassungen, es hat ja Arbeitsgruppen gegeben und da sind immer wieder auch Texte herumgeschickt worden. Die ursprünglichen Fassungen hatten nur Mittel für die Deutschförderung vorgesehen und wie gesagt, in Verhandlungen konnte Kärnten hier hinein reklamieren, dass die Förderungen der Sprachen der autochthonen Volksgruppen, also die Sprachförderung im Rahmen des Entwicklungsstandes, in der 15a-Vereinbarung verankert wurde und wie gesagt, es musste eine Formulierung gefunden werden, damit auch Tirol, Salzburg und andere Bundesländer hier diese bundesländerweit übergreifende Vereinbarung absegnen konnten. Ja, dadurch ist es eben möglich, die Zweisprachigkeit in Kärnten zu fördern. Insofern, es wurde dann ausgedehnt, dass auch Gemeindekindergärten, die nicht in den Fonds hineinfallen, eine Förderung bekommen und auch Kitas, die in den Fonds nicht hineinfallen, eine Förderung bekommen aus der 15a-Vereinbarung. Bis zu maximal 20.000 Euro pro Gruppe und pro Jahr können hier abgeholt werden. Für alle, also auch die schon im Fonds sind, gilt, dass didaktisch-pädagogisches Material gefördert wird und vor allem ein wichtiger Bereich, eine wichtige Säule sind die Fort- und Weiterbildungen. Auch diese werden aus der 15a-Vereinbarung gemeinsam zum Teil mit Landesmitteln finanziert. Die 15a-Vereinbarung läuft aber natürlich aus. Ich meine, es ist noch ein bisschen Zeit, aber sie war ja vor kurzem auch in den Medien. Es waren große Berichte, die Länder holen die Mittel nicht ab. Zum Teil stimmt das. Wir haben beim Ausbau, also es sind sehr viele Mittel für den Ausbau der Kitas, für Ausbau der Plätze für die unter Dreijährigen in diesen 15a-Vereinbarungen hineingeschrieben worden. Es sind sehr restriktive Vorgaben, es sind sehr viel Kofinanzierungsmittel der Gemeinden notwendig. Die Gemeinden können sich auch das derzeit nicht leisten. Und es stimmt, wir haben ja auch noch Aufholbedarf und wir hoffen und wir sind positiv, dass wir das bis 2027, bis Ende 2027 können wir alle Abrechnungen noch machen, dass wir hier die Gelder verbrauchen, sage ich einmal so. Aber in der Sprachförderung sind wir gut unterwegs, hier gibt es keinen Rückstand und hier werden jährlich knapp 3 Millionen Euro auch verwendet und ausgezahlt. Die Fördervoraussetzungen, da bin ich schon beim nächsten, nochmal zurück. Die Fördervoraussetzungen der 15a-Vereinbarung, die haben wir jetzt so angepasst, dass sie gleich sind wie jene Kindergärten, die aus den zweisprachigen, also Fonds, ein Geld abholen, damit es hier nicht unterschiedliche Qualitätskriterien gibt. Das heißt, wir behandeln unter Anführungszeichen alle gleich, aber natürlich gibt es andere Mittel und andere Höhen, je nachdem, ob es die Fondsförderung ist, hier gibt es ja den Pauschalbetrag oder ganz spezielle Förderungen, wie genannt vorher, didaktisch-pädagogisches Material zum Beispiel aus der 15a-Vereinbarung. Wichtig ist, dass alle gewisse Vorgaben erfüllen. Das ist einerseits der Personalschlüssel, der auf das standortbezogene Sprachkonzept abgestellt sein muss, dann die Fort- und Weiterbildung der pädagogischen Fachkräfte. Hier haben wir eine Verpflichtung, dass mindestens 16 Stunden pro Kindergartenjahr eine Fortbildung im zweisprachigen Bereich verpflichtend ist, um eben diese Fördermittel zu erhalten und dass das sprachpädagogische Konzept vorhanden ist, ausgearbeitet wird und jährlich auch evaluiert wird. Also dass man nicht immer auf dem gleichen Stand stehen bleibt. Und ebenso wie früher genannt, wir haben als Hilfestellung dieses sprachpädagogische Rahmenkonzept. Das ist ja eigentlich auch schon alt, sage ich einmal so. Es wurde auch schon 2001 erarbeitet vom Herrn Professor Dr. Gombosch von der Alpen-Adria-Universität in Klagenfurt. Aber das wurde im Laufe der Jahre immer weiterentwickelt und immer wieder auch aktualisiert, evaluiert, immer wieder in Teilen angepasst.
Und zuletzt wurde es 2022 wieder neu aufgelegt als Leitfaden. Wie gesagt, es ist das Rahmenkonzept, wo also die einzelnen Einrichtungen sich hier anlehnen können. Und das wurde 2022 als Leitfaden veröffentlicht und nicht nur für die Altersgruppe der 3- bis 6-Jährigen, wie es ganz ursprünglich eben zu Beginn war, sondern für den gesamten vorschulischen Bereich, das heißt bereits ab dem ersten Lebensjahr. Wir sind sehr stolz, dass es dieses sprachpädagogische Rahmenkonzept eben mit wissenschaftlicher Unterstützung gibt, in zweisprachiger Ausfertigung natürlich. Und es hat ja auch Wellen geschlagen, weil es haben sich dann die Burgenländer bei uns erkundigt und ich sage, die haben ein bisschen abgekupfert von uns und die haben dann auch eines erlassen, also sowohl optisch als auch, aber die Sprache ist eine andere natürlich, aber wir sind sehr stolz, wie gesagt, dass es auch im Burgenland Anerkennung findet. Ja, was wird im sprachpädagogischen Rahmenkonzept geregelt? Das ist ja aufbauend auf dem bundesländerübergreifenden Bildungsrahmenplan, ist es eine pädagogische Orientierung mit den 12 Prinzipien der elementarpädagogischen Bildungsarbeit. Es werden hier Hinweise zur Tagesstruktur gegeben, zur Sprachenaufteilung, also ähnlich wie wir vorher gehört haben. Die sprachlichen Ziele werden formuliert, die freie Sprachwahl der Kinder wird in den Vordergrund gestellt, die Elternzusammenarbeit ist ganz wichtig, interkulturelles Lernen, natürlich mit Sprache wird auch Kultur vermittelt und wie gesagt, es ist ein Leitfaden mit Empfehlungen zur Erstellung dieses standortspezifischen Konzeptes, das jede Einrichtung erstellen muss. Dann hier auch eine grafische Darstellung der Standorte. Wo sind die zweisprachigen Gruppen und Standorte in Kärnten angesiedelt? Und hier dann noch eine Statistik dazu, nur ganz kurz. Es sind auch solche, die also unterschiedliche Angebote haben, die also derzeit noch in dem sogenannten Vorbereitungsjahr sind und noch nicht Fördermittel abholen. Aber wir haben 40 Standorte, wir haben 63 Gruppen und 1318 Plätze. Es sind nicht alle Plätze ganz besetzt, aber knapp 1300 Kinder sind es dann insgesamt doch. Und so wie vorher schon erwähnt, es gibt die Landesförderung pro Gruppe. Es gibt dann für die zweisprachigen Kindergärten pro Gruppe diese 51.285 € und es gibt Förderungen laut der 15a-Vereinbarung. Und wenn man das jetzt aus der Sicht des Landes sieht, wie viel hier also pro Jahr, das sind die Zahlen aus dem Jahr 24, hier werden ungefähr 8,4 Millionen € insgesamt investiert für diese Zweisprache, also für die, ja, das sind diese zweisprachigen Angebote, wobei natürlich die obere Summe bekommt sowieso jeder Kindergarten, ob er jetzt zweisprachig ist oder nicht. Ja, was sind die Herausforderungen grundsätzlich aus unserer Sicht? Wir sehen, das wurde aber auch, glaube ich, genannt auch, wir sehen die Qualität als Basis für eine durchgängige Bildungslaufbahn der Kinder, das heißt die Qualität, die in den elementaren Einrichtungen schon einmal vermittelt wird. Dazu ist es notwendig, die sprachliche Kompetenz der pädagogischen Fachkräfte zu forcieren und Herausforderung für uns in dem Sinn sehen wir, dass in der Praxis nicht alle das gleiche Niveau erreichen oder nicht alle am gleichen Niveau sind. Es gibt hier unterschiedliche Geschwindigkeiten auch. Ursachen sind unter anderem Personalwechsel und das ist sicher eine Herausforderung, wo wir auch noch mehr hinschauen müssen und schauen, wie können wir qualitätsvoll in diesen Einrichtungen auch arbeiten. Wichtig, und das wurde auch schon bei den Vorrednerinnen genannt, ist neben den gesetzlichen und finanziellen Rahmenbedingungen, wichtig ist aus unserer Sicht der Zugang der Pädagoginnen zur Sprache, zur Sprachenvermittlung und die Haltung im Alltag. Ja, und weil es ja auch heißt Perspektiven, hier ein kurzer Ausblick und Perspektiven von Maßnahmen, die teilweise natürlich schon begonnen sind, trotzdem müssen sie weiterentwickelt und immer wieder modernisiert werden. Es geht um die Fort- und Weiterbildung. Hier haben wir Kooperationspartner in Kärnten, das ist unter anderem das IBB, das Bildungshaus Sodalitas in Teinach, die ARGE der privaten und mehrsprachigen Kindergärten, die Pädagogische Hochschule unter anderem. Dann die Sicherstellung mit der Fortbildung mindestens 16 Stunden. Dann haben wir eine akademische Weiterbildung, die beginnt jetzt im Oktober. Microcredential, zweisprachige Bildung in den elementaren Bildungseinrichtungen, gemeinsam mit der Pädagogischen Hochschule. Wir haben auch eine enge Zusammenarbeit mit der slowenischen Studienbibliothek. Es gibt Bücherkoffer, damit also für die Einrichtungen die zweisprachige Literatur kostenlos zur Verfügung gestellt werden kann.
laufend Beratungs- und Hospitationstätigkeiten. Sie könnten bei uns noch ausgebaut werden, muss ich auch jetzt in Selbstreflexion sagen, aber das ist auch bei uns ein bisschen ein Ressourcen- und Personalthema. Wie schon früher genannt, eine große Perspektive und eine Aufgabe für die Zukunft wäre die Modernisierung des Kindergartenfondsgesetzes. Wir sind Teil einer Arbeitsgruppe zwischen Bund, Ländern und Vertretern der Volksgruppe hinsichtlich der durchgängigen Sprachbildung. Auch hier gibt es einen ganzen Maßnahmenkatalog, der in Zukunft noch stärker bearbeitet und umgesetzt werden muss. Und es gibt ja die Reformpartnerschaft des Bundes, die ganz neu, also mit dem neuen Bildungsminister auch ins Leben gerufen wurde. Und möglicherweise, das betrifft zwar den Bildungsbereich insgesamt, nicht speziell auf die Zweisprachigkeit, aber möglicherweise ergeben sich hier Änderungen für die Zukunft und zukünftige Reformen auch für das Kärntner Thema sozusagen. Und natürlich, wie geht es mit der 15a-Vereinbarung weiter? Sie läuft 2027 aus, die Zeit vergeht schnell. Wir wissen, solche Verhandlungen dauern immer. Entweder gibt es überhaupt diese 15a-Vereinbarung, gibt es ganz neue Regelungen, auch was Kompetenzen betrifft, oder gibt es auch, was das Kindergartenfondsgesetz, andere Vorstellungen und Regelungen. Das sind natürlich auch politische Entscheidungen, die wir jetzt so noch nicht konkret sagen können, aber grundsätzlich wären das aus unserer Sicht die Herausforderungen. Ja, zum Abschluss noch, ich glaube, wir haben versucht in den letzten Jahren ein enges Netzwerk mit allen Stakeholdern zu gründen, zu bilden, zu schaffen, um hier zwar die Gesetze, oder zumindest ein Gesetz ist vor allem sehr alt, die Gesetze sind jetzt nicht vielleicht auf ganz dem neuesten Stand, aber um hier trotzdem immer wieder Maßnahmen zu setzen und mit den Netzwerkpartnern hier laufend in der Entwicklung zu bleiben. Es ist ja ein laufender Prozess, es ist ja kein statischer Prozess. Es besteht Reformbedarf, das ist uns bewusst, aber aus meiner Sicht hat sich viel getan und in der Verwaltung äußert sich ja die Wertschätzung immer auch in Budgetzahlen und allein in der Elementarbildung insgesamt hat sich das Budget der letzten 2 Jahre mehr als verdoppelt und ich glaube, das ist auch ein bisschen ein Ausdruck, wie die Politik, in dem Fall oder die Verwaltung, einen Bereich wertschätzt, in dem nämlich viele Gelder hineingehen. Aber hier, wie gesagt, gibt es auch auf gesetzlicher Ebene trotzdem für die Zukunft noch massiven Reformbedarf. Gut, das war es von meiner Seite. Dankeschön.